Zum Glück ist Freitag. Mit dem Fabian Unterreger. Gerade vorher gehört in den Nachrichten, die ersten Republikaner wehren sich jetzt ernsthaft. Man hat wirklich Schiss, dass der Trump tatsächlich US-Präsident werden könnte, weil es weiss niemand so genau, was er denn eigentlich will. Wir fragen nachher in unserer Expertenrunde. SVP-Nationalrat und Weltwoche-Herausgeber Roger Köppli bin sicher, der wisst mehr über den Trump. Absolut. Weil, wie heisst es doch so schön, macht der Ronald McDonald zum US-Präsident und die Welt wird zu Hackfleisch platt gemacht. Um was geht's? Die Weltwoche weiss, dass der Donald Trump bei einer Wahl Disneyland zum neuen amerikanischen Hauptstadt ausruft. Vize würde niemand Geringeres als Tick, Trick und Track und als Außenminister Beziehungen zu Mexiko und Europa aufnehmen, würde ein ausgewiesener Experte, der Goofy. Punkt. Okay, aber ich finde... Geil. Oh, geil. Baschi, guten Morgen, hey. Ja, Gianmaria, wie gesagt, das so... ich lese ja immer den Politikteil in 20 Minuten und wenn der manchmal kompliziert ist, aber ich finde, der Donald Trump hat eine geniale Frisur. Also ich habe die auch schon ausprobiert für ein Konzert. Oh, das ist jetzt aber nicht wahr. Und wie machst du die? Also man musst das Haar mit den Achselhaaren zusammenführen, strahlen, dann eine Hälfte über die Schulter legen, ums Ohr wickeln, mit Schäl befestigen, dann den Föhn auf lauwarm einstellen und frontal so gegen den Scheitel föhnen. Ja, wie gesagt, das war recht kompliziert. Also ging sicher auch einfacher, oder? Ja, wie gesagt, du kannst auch den Kopf mit nassen Haaren in die Mikrowellen reinstecken. Aber davon habe ich immer noch einen hohen Brummschädel. Kommen wir noch zu der Hillary Clinton, grüner Nationalrat Bastien Chirac. Sie steht euch ja politisch so in dieser Runde wahrscheinlich ein bisschen am nächsten. Wie ist eure Meinung? Ja, endlich. Ich finde das ganz grossartig. Hillary ist sehr ökologisch positioniert. Sie hat versprochen, dass sie die künftigen Staatszüge nicht mehr mit dem Kerosinbomber Air Force One, sondern mit dem Zug erledigen will. Auch ein Staatsbesuch mit dem Zug. Und wenn sie nachher den Putin in Moskau besuchen, das dauert ja ewig. Ja, nein. Darum ist sie gestern in New Hampshire schon im Zug nach Moskau eingestiegen, damit sie dann bis im Januar 2017 im Kreml eintrifft. Gut, das viele Reisen. Da kommt mir in den Sinn übrigens, der Ex-Bachelor Vujo Gavric hat sich jetzt verliebt wieder. Ich konnte lesen, am Flughafen sei es gewesen. Irgendwie, Ariane. Aufpassen, Herr Gavric, aufpassen. Am Flughafen hat es doch so viele Ausländer. Die wollen doch nur ihre dritte Säule, wenn sie wissen, was das ist, plündern. Danke Christoph Mörgeli. Vujo Gavric, wir wollen das junge Glück nicht trüben. Vujo, wie war das mit dieser neuen Liebe? Ich sage mal, dass es mir so etwas wie Seelen verwandte sind. Das merkst du gerade. Sie hat ihren Koffer eingecheckt. Da habe ich so einen Hello Kitty Kleber am Koffer gehabt. Und ich meine auch gewusst, es ist Liebe. Das ist eine ganz schöne Geschichte. Aber man hat doch lesen, sie sei Schwedin. Kannst du Schwedisch? Sicher. Ich war ja auch schon 100 Mal in meinem Leben wirklich auch ohne Untertitel. Wegen diesen Möbel. Und wie heisst sie? Billig. Billig. Zum Glück ist Freitag.